Wie heißt es? Von Tupac? Heißt es auch Me and My Girlfriend? Okay, okay. Das machen die alle jetzt. Seitdem Luciano so erfolgreich damit geworden ist, machen das alle. Kommt, dann mach ich das. Sechs Millimeter Kugeln aus dem Körper rauszuholen, ist abgefuckt. Baby, das ist 45-Mentality. Ein Gruß an meine Enemies. Wir werden keine Selimies. Hurensöhne reden, weil sie wissen, dass ich fliege. Deutscher Rap ist seine Pussy. Ich bin immer noch der Realste. Solange Typen wie ich machen können. Typen wie ihr quatschen. Doch am Ende des Tages zählen nur die Batzen. California Nightlife. Ich bin auf meinem Trip. Und ihr kleinen Hurensöhne, fühlt euch immer noch gefickt. Ah, ich muss beide Hände. Ich bin dein Bodyguard. Baby, die 765er in deiner Birkenberg ist mein Accessoire. Baby, der Chardonnay auf unserem Tisch. Ein Klassiker. Und will einer Faxen machen, endet es im Massaker. Dropbiter-Bomben eröffnen nebenbei Schweizer Konten. Mein Baby, Daddy, unsere Kinder sind kleine Ponsen. Ihr könnt ruhig denken, dass ihr irgendwas wissen würdet. Nur werdet ihr woanders, wenn ihr irgendwas wissen würdet. Propaganda im Ghetto, so wie ein Lauffeuer. Kleine Hundesöhne machen in Dubai ein Aufteuer. Die gleichen Hundesöhne reden über Typen wie mich. Anscheinend haben wir eure Mütter gefickt. All I need in this life is safe. It's me and my girlfriend. I'm a girlfriend. Dell me 500er, so wie ein Faustier. Just me and my girlfriend. All I need in this life is safe. Just me and my girlfriend. Dell the fire to the bloody end. Just me and my girlfriend. ich finde den beat übertrieben sexy übertrieben sexy ja übertrieben die parts waren so es geht die hook hat den song getragen der beat ist eine 10 von 10 gewesen richtig geil der beat ja aber irgendwie bisschen komisch gerdre ist also ich ist ein sehr starker künstler also bruder ich bin damals ein sehr großer fan gewesen wala abu jack dankeschön für den siebzehnten maxim mein wunderschöner dankeschön für fünf verschenkte und kuschelberli dankeschön auch für den verschenkten maxim nur liebe nur liebe mein bruder viel viel vielen dank es ist ein bisschen komisch dass alle nach dem luciano so erfolgreich mit diesem song geworden ist alle machen sich muss auch jetzt machen wir langsam die können nicht alle rippen ohne mich oder den meister ripper das geht nicht